das sieht nicht aus, wie dahinter schon, aber ich weiß nicht, was da los ist. Aber da herinnen, so super und lässig. Und meine Teilnehmer haben der Ökonomierat so ehrlich, so echt und so verwurzelt. Ja, der Theo, der hat einen Charakterpanzer. Den schickt man auf ein LP-Seminar oder auf ein Familienausstellungsseminar. Dann wird er schon werden. Aber da herinnen, man so stimmig und konkurrent. Und so viel positive alte Energie. Und dann der Ansatz, der trendig und psychologisch. Bewusst und kreativ alt werden. Weil früher, da hat man die Leute absichtlich blöd alt werden lassen. Und die meisten sogar blöd sterben. Beruflich wollen sie auch was wissen von mir. Ja, einmal dort, einmal da. Also eigentlich bin ich ja Single. Das ist wirklich zur Berufung geworden. Ich denke mal, das ist die einzige Lebensform, wo du körperlich und mental wirklich in Form und fit bleibst. Weil du musst ja den Sexualpartner ständig akquirieren. Du kannst ja nicht verlassen auf dem Samstagabend Partnerorgasmus und wetten das. Vor allem dann, wenn der Lanz wieder überzogen hat und einer von den zwei eingeschlafen ist. Was am meistens ist, was ich auch nicht mag als Single, das sind die Sonntage. Wenn es dann so rauskommen, die Paare und Familien am Nachmittag. So provozierend. Mit dem Kinderwagen. Mittendrin die aufputzte genetische Pensions- und Altersvorsorge. Gilli Gilli. Und die anderen Kinder sind so frisch hergekriegt und hüpfen so fröhlich umher. Wie bei einem Alpabtrieb. Und Vati und Mutti gehen Händchen haltend und plaudern über das zukünftige Eigenheim. Und der Vater überlegt sich, was tut er denn rein in den Dachboden? Swimmingpool, Sauna oder gleich ein Swingerclub? Und die Mutti, die sehr kunstinteressiert ist und als Hobby die Hinterglasmalerei hat, überlegt sich, ach, wie mache ich denn das im Wintergarten? Kann ich denn dann überhaupt meine Bilder aufhängen? Seit wann gibt es denn schon Nägel fürs Glas? Und der Vati hinter der dunklen Sonnenbrille beobachtet entzückt die vorbeijuckenden attraktiven Singlehasen. Denn der Vati hat ein bisschen Notstand. Seit der Zeugung seines genetischen Nachkommens wieder nicht mehr unbedingt braucht. Sexuell, fürs Geld schon noch. Das ist anders. Was ich auch nicht mag als Single, das ist das Weihnachten. Das Weihnachten ist ein richtiges Anti-Single-Fest, gell? Wenn es dann so schön wird für ein paar Stunden, gell? Die Backerl, die leuchtenden Kinderaugen, das gemeinsame Essen und dann in den Mieten gehen. Aber andererseits, was sind schon 4 Stunden Depression für ein ganzes Jahr Freiheit? Spontanität, Selbstverwirklichung, brauchst nicht immer warten vor dem Boot. Musst nicht einnehmen in das stinkende Klo. Brauchst nicht immer diese öden Kompromisse schließen. Immer die Frage, Kloputz oder Mühe im Obitum. Also beides ein Schatz ist. Aber wisst ihr, das Weihnachten kommt ja von den Ursingels. Die Ursingels, das waren die früheren Geistlichen. Da hat die Single-Dasein auch noch Zölibat geheißen. Ja, denen war fahrlich die Wintermonate, haben gesagt, na, machen wir ein kleines Fistel, stellen wir einen kleinen Schrock mit Mittelpunkt namens Jesus. Kommen die Leute zu uns und dann gehen sie wieder heim. Das heißt, die Ursingles sind schuld an der Depression der heutigen Singles. Paradox, aber so ist das Leben. Voriges Wochenende war auf ein Seminar, auf ein Motivationsseminar, auf ein Power-Seminar. Das haben wir schon in der Vorstellrunde über die glühenden Kohle geredet. Da haben wir Übungen gemacht, so geile Übungen von den Aborigines. Kennt ihr diese Vorfahren der Kängurus? Da hat sich dann jeder einen Beutel simuliert und da haben wir dann die Kraftwelle reinstecken dürfen. Und da war einer dabei, der war so gierig, der wollte sich dann einen Didgeridoo reinstecken. Und dann hat er mir einen Bärtwiss! Jetzt mental nur gesehen. Und am Schluss vom Seminar sind wir dann über 10 Meter Scherbenteppich gerannt. Und beim 9. Meter haben wir einen Scherben gezogen. Gefreut sich ein paar. Ja, der Trainer hat gemeint, ja, das ist eine Metapher für dein mentales Problem. Und ich habe gesagt, der ist ein Arsch. Ist ja auch eine Metapher.
Und ich habe in der Blutdruck stehen. Aber ist ja egal. Ich habe ein Hobby. Ich habe ein Steckenpferd. Ich sammle Blondinenwitze. Ich habe die umfassende Blondinenwitzsammlung der Welt, jetzt auch als Datenbank im Internet unter www.tussi.at zu sehen. Und wir hatten vor kurzem das erste Symposium über Blondinenwitze. Und dabei wurde der Intellektuellste und der Kürzeste prämiert. Was ist, wenn 5 Millionen Blondinen vor der Himmelspforte warten? Eine der aufwendigsten Rückrufaktionen des Jahrhunderts. Und bei diesem Symposium durfte ich auch das Einleitungsreferat halten über die Kulturgeschichte des Blondinenwitzes. Und das muss ich Ihnen noch präsentieren, denn da steckt weltanschaulich sehr viel dahinter. So, zur Kulturgeschichte des Blondinenwitzes. Auf der Y-Achse wird die Häufigkeit des erzählten Blondinenwitzes aufgetragen, jetzt unabhängig von der Qualität. Auf der X-Achse der Zeitfaktor. Beginnend 1950, denn erst hier war es möglich, mittels Massenmedien Blondinenwitz zu verbreiten. Der erste Blondinenwitz wurde in meinem Volksempfänger ausgestrahlt. Aber kennen es noch? Und hier 2014. Der erste Höhepunkt an erzählten Blondinenwitzen war interessanterweise 1968. Bedingt auf der einen Seite verbesserte wirtschaftliche Lage, jede Frau, die wollte, konnte sich die Haare blond färben lassen und auch bedingt durch den verzögerten MM-Effekt, den Marilyn Monroe-Effekt. Das ist wieder auch das später zum Rüberkommen meistens. Interessant, 68er-Generation, wo man versucht, alle Hierarchien abzubauen, hat sich hier hinten rein ein neues Feindbild eingeschnitten. Der zweite Höhepunkt an erzählten Blondinenwitzen war 1995. Bedingt auf der einen Seite durch die verbesserte plastische Chirurgie und andererseits durch den Preisverfall bei Silikon. Vergleicht man nun diese beiden Höhepunkte mit den Daten der anderen Jahrgänge, so ergibt sich folgende interessante statistische Verlaufskurve. Mein Lebensmotto: wer heute nicht lebt, ist morgen vielleicht schon tot.